Jawohl, servus. Wir sind zurück bei Alien vs. Predator. Und in der letzten Aufnahme waren wir in dieser Basis, gell? Da haben sie mich eingesperrt. Allerdings bin ich geflüchtet. Auf blutige Art und Weise. Ja, pass mal auf. Jetzt muss ich erst mal wieder meine Waffen durchladen. Die dann mal komischerweise mal entladen, gell? Geil, schön. Ein Flammenwerfer. Ja, sag mal, hab ich kein Maschinengewehr? Net, gell? Scheiße. Ja, gut. Bleiben wir bei der da. Jetzt muss ich wahrscheinlich wieder Aliens jagen, gell? Und der Predator mich. Ja, wen haben wir denn da? Ein nimmer ganz so frischer Marine. Ja, gut. Er sagt zu mir, ich hab ein Rendezvous mit dem weißen Team. In der Landezone 3. Ja, gut. Auf zur Landezone. Wo auch immer die sein mag. Hallo Landezone. Um Gottes Willen. Da kommen se. Sag mal. Haben die eine Laune? Typisch Aliens, gell? Immer schlecht gelaunt. Oh. Das war ein kurzer Prozess, oder? Tät ich sagen. Und wahrscheinlich muss ich da oben. In diesen scheiß Kanal. Oh Gott. Da freu ich mich gar nicht drauf. Aber hilft nicht, gell? Einer muss ja die Scheiße erledigen. Und das ist wie immer der Bayer, gell? In die Richtung. Ja, was ist denn das? Ein Nest, schön. So mal. Ein Spaziergänger oder so. Jetzt hab ich Munition gekriegt. Sehr gut. Jetzt tät ich mal sagen, wir müssen in die Richtung, oder? Ich erleuchte mir den Weg. Ja, warte mal. Jetzt muss ich erst mal wieder warten, gell? Bis meine Batterie voll ist. Ich mein, ich bin ein armer Marine, gell? Ja gut, weiter geht's. The signal's breaking up a bit. I'm losing you. Was sagt er? Hab ich nicht aufgepasst, gell? Wer ist denn das da? So mal. Besuch von hinten. Das kann ich ehrlich gesagt nicht ausstehen, gell? Wenn's von hinten kommen. So mal. Was pfeift denn da? Da, her. Munition und ein Medikit, das ich gar nicht brauch. Oh Gott. Ein Chestbuster, geh doch. Du Lümmel, du. Den haben wir gegrillt. Fackeln. Was hat denn er? Eine Weste. Sehr gut. Sag mal, was pfeift da? 2 Meter vor mir. Was treibt denn der da? Oh Gott. Ich würd mal sagen, den hab ich die Eier weggeschossen. Au. Sag mal, was ist das da für eine Suppe? Die Suppe des Grauens. Sag mal, die hat Wünsche. Ich kann ja nicht alle Wünsche auf einmal erfüllen. Ich dät mal sagen, ich muss da rein. In den Tunnel und da ist finster. Was? Schau mal da, du Hund, du. Ja, das ist wahnsinnig. Oder lebensmüde. Wahrscheinlich beides. Oh. Was treibt denn der da? Ja, schau dir diesen Trottel an. Der springt da rum und kommt nicht rauf. Oh. Der ist leider doch raufgekommen. Oh Gott, alles ist finster. Ja, da freu ich mich. Jetzt gehen wir mal gradaus. Ja gut, hat erledigt. Eine Sackgasse. Eine Gassesack. Oh Gott. Der Dr. Chestburster. Vielleicht sollte man bei diesem Flammenwerfer bleiben, ha? Das war die Sackgasse, das heißt, ich muss in die Richtung. Schon, oder? Ja, auf jeden Fall bin ich von da gekommen, gell? Das heißt immer der Nase nach. Und zwar mitten ins Verderben. Ja, was ist denn das schon? Und das muss ich aufschmeißen, gell? Pass auf. Wie ist denn das gegangen? Scheiße, mein Hacking-Tool. Da haben wir's. Mein Schweißapparat. Wer stört? Oh. Ich würd mal sagen, das war ein Schuss in den Schädel. Sag mal, was ist los? Sag mal. Die Schweine schlupfen. So, mal, wo war denn das jetzt? Lauter Wahnsinnige. Jetzt muss ich schauen, dass ich rauskomm, gell? Die wollen mich umbringen. Nehmen wir die da. Mit der triff ich leichter. Sag mal, wo bin ich? Wo sagt er? Jetzt haben wir da eine Leiter, gell? Da geht's hinter. Ich geh da hinter. Das schaut nämlich ungesund aus. Allerdings sollte ich mal speichern, gell? Weil mir grad einfällt. Wie ist denn das gegangen? Ah, damals. Auf F6, gell? Du speichern. Ja, um Gottes Willen. Ein ganzes Nest, schön. Ostern. Oh, Scheiße, keine Munition mehr. Das heißt, ich nimm. Nein. Nimmer. Den Flammenwerfer. Ich geb ein kleines Grillfeuer. Weg das. Ja gut, alles weggebrutzelt. Tät ich sagen. Harrison, looks like you're gonna have to reset the power relay to get that door open. It should be directly under your position. Look for a stairwell. Ja, mal die Schweine. Die kommen von ummert. Alles Schlechte kommt von oben. Was? Wo is er? Echt genau vor mir, oder? Täusch ich mich? Ja gut, scheiß drauf. Allerdings hab ich einen neuen Auftrag, gell? Reset the power. Ja gut, ich muss irgendwas resetten. Pass auf. Und dann muss ich. Oh Gott, in den Keller. Ich seh's schon. Schau mal. Schau mal, Schweine. Das is eine Gemeinheit. Mann, ich wollt ja grad in den Keller. Mitten ins Verderben. Aber wie schaut's denn aus? Ah, ich seh's schon. Der Keller ist bewohnt. Von diesem Alien-Gesindel. Schau mal. Oh, der von mir, ha? Der wollt mir den Rücken massieren. Wo? Scheiße. Mir geht die Munition aus. Oh Gott, tu den Ding weg. Bist du wahnsinnig? Fängst den Raum mit dem Raketenwerfer, gell? Ungesund. Scheiße, ich muss raus. Oh Mann, die bringen mich um. Mir geht ja mit die Munition aus. Muss ich zugeben. Es mangelt an Munition. Alter. Und jetzt muss ich wahrscheinlich da rein, ha? Scheiße, nicht da rein. Vielleicht da rein. Wo is er? Was? Scheiß drauf. Schnell weg da.